In den 60er Jahren des Kalten Krieges, als das kommunistische China zu einer nuklearen Bedrohung wurde, entwickelte die Vereinigten Staaten eine bemerkenswert fortschrittliche Drohne, um Spionagemissionen durchzuführen, wie sie kein bemanntes Flugzeug oder Satellit je hätte leisten können. Ein streng geheimes Projekt von Lockheeds legendärer Skunk Works, die D-21, konnte mit dreifacher Schallgeschwindigkeit am Rand des Weltraums fliegen, ganz Asien überqueren, ohne auf einem einzigen Radarbildschirm zu erscheinen, und geheime Nukleartestgelände fotografieren, bevor jemand am Boden überhaupt wusste, dass sie dort war. Die Entwicklung und der Start des Fluggeräts sollten Jahre dauern, Menschenleben kosten und die Grenzen des technisch Möglichen ausreizen. Doch die D-21 wurde letztlich durch etwas gestoppt, mit dem keiner ihrer Entwickler gerechnet hatte. Am Morgen des 1. Mai 1960 startete der CIA-Pilot Francis Gary Powers von einer Basis in Pakistan und steuerte seine U-2-Spionagemaschine nach Norden in Richtung Sowjetunion. Er hatte diese Strecke schon öfter geflogen. In 70.000 Fuß Höhe schien die U-2 immer unerreichbar, weit außerhalb der Reichweite sowjetischer Jäger und Raketen. Doch an diesem Morgen, als Powers den sowjetischen Luftraum über dem Uralgebirge durchquerte, wurde er von einer neu stationierten SA-2 Flugabwehrrakete beschossen. Das Heck der U-2 wurde zerrissen, das Flugzeug zerbrach. Powers überlebte, wurde gefangen genommen und wenige Tage später vor der Weltpresse als Beweis amerikanischer Spionage präsentiert. Die internationalen Konsequenzen waren sofort und schwerwiegend. Präsident Eisenhower, gedemütigt, sah sich gezwungen, alle bemannten Aufklärungsflüge über sowjetischem Gebiet einzustellen. Damit wurde Amerikas wichtigste Informationsquelle über das sowjetische Militär auf einen Schlag verschlossen. Mein Name ist Stählerne Falten. Sie sehen den Kanal Stefan Hoffmann. Danke, dass Sie meinen Content schauen. Ich freue mich über Ihr Abo und Like. Viel Spaß beim Zuschauen. Das Timing hätte kaum ungünstiger sein können. Die Spionage-Satellitentechnologie war noch Jahre davon entfernt, verlässliche Informationen zu liefern. In der Zwischenzeit arbeiteten amerikanische Analysten nur mit eingeschränkten Mitteln, konnten sowjetische Raketensilos, Bomberstützpunkte oder Nuklearanlagen nicht mit ausreichender Sicherheit überwachen. Die Geheimdienste brauchten dringend eine Lösung, und zwar schnell. Viele glaubten, die Antwort liege nicht darin, Menschen in Gefahr zu bringen, sondern Maschinen zu schicken. Wenn eine Drohne hoch genug und schnell genug fliegen könnte, wäre sie an Orten einsatzfähig, die für Piloten unerreichbar oder zu gefährlich waren. Die Frage war, ob überhaupt jemand so etwas bauen konnte. Wenn es einen gab, der das konnte, dann war es Clarence Kelly Johnson, der legendäre Chefingenieur von Lockheeds geheimen Skunk Works. Johnson hatte bereits die U-2 entworfen, die Powers flog, und davor das SR-71-Flugzeug, das neue Maßstäbe setzte. Im Oktober 1962 übergaben CIA und US-Luftwaffe ihm eine Reihe ungewöhnlicher Anforderungen. Eine unbemannte Aufklärungsdrohne, die mit Mach 3,3 bis 3,5 fliegen konnte, in Höhen zwischen 78.000 und 95.000 Fuß, mit einer Reichweite von 3.000 Seemeilen. Sie sollte das Ziel anfliegen, fotografieren und nie zurückkehren, sondern ihre Filmaufnahmen über befreundetem Gebiet auswerfen, um sie bergen zu lassen. Anschließend sollte sie sich selbst zerstören, um eine Gefangennahme zu verhindern. Selbst für Kelly Johnson war das eine enorme Herausforderung. Zum Glück hatte er einen Vorsprung. Johnson griff stark auf das A-12-Mannschaftsflugzeug zurück, das er bereits baute. Seine neue Drohne, zunächst Q-12 genannt, sollte dieselbe Titanbauweise verwenden, die dem A-12 erlaubte, die enorme Hitze durch dauerhaften Überschallflug zu überstehen. Auch die aerodynamischen Merkmale, die den Radarquerschnitt verringerten und das Flugzeug schwerer ortbar machten, sollten übernommen werden.
Die Drohne war im Grunde eine kleinere, unbemannte Version all dessen, was Skunk Works bereits gelernt hatte. Dadurch war bereits am 7. Dezember 1962 ein vollmaßstäblicher Prototyp fertig, kaum 2 Monate nach Johnsons Auftrag. Doch die Q-12 war nicht einfach ein verkleinerter A-12. Mit einer Länge von knapp 43 Fuß und einer Spannweite von 19 Fuß sah sie aus, als wäre sie vom Flügelende einer Blackbird abgeschnitten worden. Eine schlanke, futuristische, kantige Delta-Form. Angetrieben wurde sie von einem modifizierten Marquardt RJ-43 Überschallstrahltriebwerk, das ursprünglich im CIM-10 Bo-Mark Flugabwehrraketensystem verwendet wurde. Es war jedoch so umgestaltet, dass es bei extremen Höhen und Temperaturen 1 Stunde und mehr durchhielt. Weit mehr, als das Originaltriebwerk je leisten sollte. Die Drohne sollte eine vorprogrammierte Route über das Ziel fliegen, dann eine abnehmbare Kamerakapsel über befreundetem Gebiet auswerfen. Ein speziell ausgerüstetes Transportflugzeug vom Typ JC-130 Hercules sollte versuchen, die Kapsel aus der Luft zu fangen. Sollte das scheitern, würden Schiffe der Marine die Filmkapsel aus dem Meer bergen. Eine barometrisch gesteuerte Sprengladung zerstörte anschließend die Drohne in niedriger Höhe, um keine Spuren zu hinterlassen. Im März 1963 erhielt Lockheed den Auftrag. Das ehrgeizigste Drohnenprojekt der amerikanischen Geschichte war offiziell gestartet. Gegen Ende des Jahres bekam das Projekt den Namen Tagboat und die Flugzeuge neue Bezeichnungen. Die Q-12 wurde nun D-21 genannt, wobei das D für Tochter stand. Das modifizierte A-12-Trägerflugzeug erhielt den Namen M-21, die Mutter. 2 A-12-Rümpfe wurden aus der Fertigung genommen und für diese Aufgabe umgebaut. Sie bekamen ein zweites Cockpit für einen Startkontrolloffizier und einen Trägerpylon am Rumpf, um die Drohne zu transportieren. Lockheed-Testpilot Bill Park wurde mit den Flügen beauftragt. Die ersten Tests mit angehängter Drohne begannen im Dezember 1964. Der erste echte Start erfolgte am 5. März, als Park auf Mach 3,2 beschleunigte und die D-21 über dem Pazifik absetzte. Im Frühjahr und Sommer folgten 2 weitere Starts, die jeweils weiterflogen und bessere Ergebnisse lieferten. Beim 3. Flug legte die Drohne 1550 Seemeilen zurück, führte 8 programmierte Wendungen aus und fotografierte mehrere Inseln aus einer Höhe von 92.000 Fuß. Das einzige Problem war ein kleiner Elektronikfehler, der das Auswerfen der Kamerakapsel verhinderte. Die Programmleiter waren zufrieden, doch Johnson blieb besorgt. Die Drohne funktionierte zwar gut, aber er hatte Bedenken bezüglich der Trennung von Trägerflugzeug und Drohne. 2 Flugzeuge, die mit Mach 3 fliegen, mussten sich fehlerfrei voneinander lösen. Der 4. Test, angesetzt für den 30. Juli 1966, sollte zeigen, wer die Situation richtig eingeschätzt hatte. Dieser Test unterschied sich von den vorherigen in einem entscheidenden Punkt. Die ersten 3 Starts hatten jeweils während eines leichten Überziehmanövers stattgefunden, einer sorgfältig berechneten Außenrolle, die die Trennung durch die Schwerkraft unterstützte. Dieses Mal entschied man sich für einen geraden und ebenen Start. Als Park und sein Startkontrolloffizier Ray Torrick über dem Pazifik auf Mach 3,25 beschleunigten, wurde die D-21 vom Pylon gelöst. Statt sich sauber zu entfernen, geriet sie in die Wirbelschleppe des M-21 und erlitt einen sogenannten Triebwerksaussetzer, eine plötzliche und heftige Störung des Luftstroms durch den Überschalltriebwerk. In einem Augenblick lenkte die Drohne zurück gegen das Trägerflugzeug und schlug gegen dessen Heck. Bei diesen Geschwindigkeiten war der Aufprall katastrophal. Die M-21 kippte scharf nach oben, die Kräfte rissen den vorderen Rumpf vom Flügel. Das Flugzeug zerbarst um die Besatzung herum. Beide Männer katapultierten sich aus dem Wrack und überlebten den Absturz.
Doch Torriks Druckanzug wurde beim Sturz ins Meer beschädigt und füllte sich mit Wasser. Die Rettungskräfte kamen zu spät. Bill Park trieb über eine Stunde im Pazifik, bevor ein Hubschrauber ihn etwa 150 Meilen vor der kalifornischen Küste fand. Er erinnerte sich später daran, wie er die Trümmer vom Himmel fallen sah und nichts tun konnte. Ein Begleitflugzeug mit Lockheed-Pilot Art Peterson und dem Startkontrolloffizier Keith Beswick beobachtete und filmte die gesamte Szene aus der Distanz. Das Filmmaterial ließ keinen Zweifel an den Ereignissen. Zurück am Boden sah Kelly Johnson das Geschehen schweigend an. Der Verlust traf ihn tief. Johnson hatte während des gesamten Testprogramms seine Bedenken bezüglich der Kombination aus M21 und D21 geäußert. Nun lag eines seiner Flugzeuge an Grund des Ozeans. Er hatte eine Besatzung verloren und sein Pilot war beinahe ertrunken. Den Berichten zufolge war er so erschüttert, dass er zunächst die Fortsetzung des Programms ablehnte und anbot, das Geld der Regierung zurückzugeben. Das war eine außergewöhnliche Geste, die jedoch abgelehnt wurde. Die Geheimdienste hatten zu viel in das Projekt investiert, um es einfach aufzugeben. Das Potenzial der D21 war unvermindert vorhanden. Das Problem lag allein in der Startmethode. Wenn die M21 als Trägerplattform zu gefährlich war, würde man eine andere finden. Johnson, der zum Weitermachen überredet wurde, richtete seine Aufmerksamkeit auf eine ganz andere Art von Mutterschiff. Die Boeing B-52 Stratofortress war in fast jeder Hinsicht das genaue Gegenteil der M21. Während die Blackbird ein präzises, schnelles Flugzeug war, das allem entkommen konnte, war die B-52 ein schwerfälliger Riese, ein Arbeitspferd des Kalten Krieges, das mit Unterschallgeschwindigkeit flog und seine Nutzlast eher durch Masse als durch Feingefühl transportierte. Als Startplattform für die schnellste Drohne der Welt schien sie fast absurd. Doch sie hatte einen entscheidenden Vorteil. Sie hielt ihre Besatzung außerhalb der Gefahrenzone. Da die B-52 nicht die Geschwindigkeiten erreichen konnte, die nötig waren, um den D-21-Strahltriebwerk zu zünden, wurde eine große Feststoffrakete unter der Drohne angebracht, die für 87 Sekunden zündete und dann abgeworfen wurde. Der vertikale Stabilisator wurde vergrößert, um mehr Stabilität zu gewährleisten. Neue Befestigungspunkte unter den Flügeln wurden angebracht und die modifizierte Drohne erhielt die Bezeichnung D-21B. 2 B-52H wurden umgerüstet, um jeweils 2 Drohnen zu tragen. Ihre hinteren Besatzungsstationen wurden durch Startkontrollkonsolen ersetzt. Die neue Konfiguration war theoretisch sicherer. In der Praxis zeigte sie jedoch ihre eigenen Tücken. Der allererste Startversuch am 28. September 1967 endete, bevor er überhaupt begann. Die Drohne fiel auf dem Weg zum Startpunkt vom Pylon, nachdem sich eine Mutter an der Befestigung gelöst hatte. Johnson beschrieb den Vorfall als sehr peinlich. 3 weitere Starts zwischen November 1967 und Januar 1968 waren nicht vollständig erfolgreich. Ein weiterer Versuch im April 1968 scheiterte, als der Motor nicht ansprang. Am 16. Juni 1968, fast 2 Jahre nachdem Ray Torrik im Pazifik ums Leben gekommen war, absolvierte die D-21B schließlich erfolgreich eine komplette Mission. Weitere Testflüge folgten, nicht alle ohne Probleme. Doch bis zum Herbst 1969 waren die Verantwortlichen überzeugt. Die D-21B war bereit für ihren Einsatz. Die Frage war nun, welche Aufgabe sie genau erfüllen sollte. Ende der 60er Jahre hatte die USA ein Problem, das sie aus dem All nicht lösen konnten. China hatte 1964 seine erste Atombombe gezündet und Washington war zunehmend besorgt über die Vorgänge auf dem chinesischen Nukleartestgelände in Lop Nor, einer weitläufigen Salzfläche in der Wüste Xinjiang. Spionagesatelliten, damals noch in den Anfängen, waren für diese Aufgabe unzureichend.
Ein Memo der gemeinsamen Stabschefs vom September 1969 stellte die Lage klar dar. 93% der hochprioritären Ziele in Südchina waren in den letzten 2 Monaten nicht fotografisch erfasst worden. Ein bemanntes Flugzeug einzusetzen, war politisch undenkbar. Die Erinnerung an Gary Powers war noch frisch und ein ähnlicher Vorfall über China hätte noch destabilisierender wirken können. Wie die Stabschefs betonten, war die Drohne genau deshalb entwickelt worden, weil bemannte Überflüge über China riskante Zwischenfälle verursachen könnten, die für die Vereinigten Staaten peinlich wären. Man ging davon aus, dass chinesische Radarsysteme eine D-21 zweifellos entdecken würden. Doch die SA-2-Raketenstellungen in China stellten keine realistische Bedrohung für eine Drohne dar, die mit Mach 3 in über 80.000 Fuß Höhe flog. Die Mission mit dem Codenamen Senior Bowl sollte von der 40. Unterstützungseinheit der Beale Air Force Base in Kalifornien aus durchgeführt werden, mit Operationen von der Anderson Air Force Base auf Guam. Jede B-50-2 transportierte 2 D-21B, wobei die zweite als Reserve diente, falls die erste auf dem Weg zum Startpunkt ausfiel. In der Nacht des 9. November 1969 hob eine einzelne B-52 von Beale ab und steuerte westwärts über den Pazifik. Die teuerste und geheimste Drohne, die Amerika je gebaut hatte, war auf dem Weg in den chinesischen Luftraum. Die B-52 erreichte ihren Startpunkt außerhalb der Reichweite des chinesischen Frühwarnradars und setzte die D-21B in die Dunkelheit vor der Morgendämmerung ab. Die Raketenbooster zündeten, das Strahltriebwerk setzte ein und die Drohne stieg auf ihre Einsatzhöhe von 84.000 Fuß, beschleunigte auf Mach 3,27. Vom Boden aus blieb nur das Warten. Für eine Weile schien alles zu funktionieren. Die Drohne überquerte wie geplant den chinesischen Luftraum in Richtung Lop Nor. Dann, ohne Vorwarnung, folgte sie nicht mehr ihrer programmierten Route. Statt nach Abschluss des Fluges zum Bergungspunkt zurückzukehren, flog sie geradeaus weiter nach Norden. Kelly Johnson schloss daraus, dass das Navigationssystem katastrophal ausgefallen war. Die D-21 flog über ihr Ziel hinaus, überquerte den Punkt ohne Wiederkehr und die weite Leere Nordchinas, bevor ihr über Sibirien der Treibstoff ausging. Johnson vermutete, dass sie dann auf sowjetischem Gebiet abgestürzt war. Die erste Einsatzmission des Projekts Senior Bowl endete ohne ein einziges Foto, ohne verwertbare Trümmer und ohne öffentliche Anerkennung beider Seiten, dass sie stattgefunden hatte. In Washington ordneten die Programmverantwortlichen einen Korrekturflug an, der im Februar 1970 stattfand und als erfolgreich gemeldet wurde. Die Ursache für den Kursabbruch der ersten Drohne schien gefunden und behoben. Mit wiederhergestelltem Vertrauen wurde die zweite Einsatzmission genehmigt. Diese startete am 16. Dezember 1970, über ein Jahr nach der ersten. Diesmal arbeitete die D-21B wie vorgesehen. Sie überquerte den chinesischen Luftraum, erreichte Lop Nor, absolvierte ihren fotografischen Auftrag und kehrte zum Bergungspunkt zurück. Nach allem, was das Programm durchgemacht hatte, schien dies für einen kurzen Moment der Durchbruch zu sein. Doch dann wurde die Luke ausgeworfen. Das Fallschirmsystem, das in Tests einwandfrei funktionierte, versagte teilweise bei der Auslösung. Das über dem Gebiet kreisende JC-130 hatte keine Chance, die Drohne in der Luft zu fangen. Marineeinheiten wurden entsandt, um sie aus dem Ozean zu bergen, doch die Luke war bereits gesunken, als sie eintrafen. Irgendwo auf dem Grund des Pazifiks lagen die ersten Fotos, die die D-21 je von Lop Nor gemacht hatte, für immer verloren. Es war ein Misserfolg, der sich kaum erklären ließ. Die Drohne selbst hatte alles richtig gemacht. Der Feind war nicht beteiligt. Die Mission scheiterte an einem einfachen technischen Defekt, einem Versagen des Fallschirms, ein alltägliches Problem bei einer ansonsten außergewöhnlichen Maschine. Für die Teams in Beale und bei Skunk Works
muss das fast schwerer zu verkraften gewesen sein als ein kompletter Fehlschlag. In Washington sorgte der Mangel an Ergebnissen zunehmend für Besorgnis. Jede D-21B kostete $2,5 Millionen in der Herstellung, was heute mehr als 15 Millionen entsprechen würde. Auch die Umbauten an den A-12 und B-52 trieben die Kosten in die Höhe. Dennoch herrschte nicht nur Frustration. Während die Verantwortlichen von Senior Bowl sich mit Fallschirmen und Bergungsverfahren beschäftigten, stellten andere in der Hauptstadt eine ganz andere Frage. Was, wenn die D-21 für eine ganz andere Art von Mission besser geeignet wäre? Eine, die mit noch größerer Verantwortung verbunden ist. Im Januar 1971 schickte John McLucas, Direktor des Nationalen Aufklärungsamtes, ein Schreiben an den stellvertretenden Verteidigungsminister David Packard. Thema war ein Vorschlag, der bereits heimlich unter hochrangigen Militärplanern kursierte: die Umwandlung der D-21 in eine unbemannte nukleare Angriffseinheit. Die Idee war weniger abwegig, als sie zunächst klang. Das Fahrzeug konnte bereits über 5000 Kilometer mit dreifacher Schallgeschwindigkeit zurücklegen und flog höher als jeder Abfangjäger. Wenn es eine Kamera entlang einer präzise vorprogrammierten Route transportieren und sie zu einem genauen Zeitpunkt abwerfen konnte, so konnte es ebenso gut Atomsprengköpfe tragen und diese auf mehreren Zielen entlang einer einzigen Strecke abwerfen. Etwas, das eine ballistische Rakete, die von ihrem Start an auf eine einzige Flugbahn festgelegt ist, niemals leisten konnte. Und anders als eine Rakete hätte es theoretisch zurückgerufen werden können. McLucas und Packard hatten das Konzept bereits mit dem Luftfahrstab besprochen und waren bereit, weitere Analysen durchzuführen. Die Formulierungen waren sachlich und bürokratisch, doch die Bedeutung war außergewöhnlich. Dieselbe Maschine, die gerade ihre Filmaufnahmen irgendwo am Grund des Pazifiks verloren hatte, wurde ernsthaft als potenzielles Instrument eines nuklearen Krieges in Betracht gezogen. McLucas wartete auf Packards Antwort. Unterdessen liefen die Einsätze der Senior Bowl-Missionen weiter. Am 4. März 1971 startete der 3. Flug. Zum 2. Mal in Folge absolvierte die D-21B ihren Auftrag einwandfrei. Sie erreichte Lob Nur, führte ihren Flug durch, kehrte zum Bergungspunkt zurück und warf die Luke aus. Diesmal öffnete sich der Fallschirm, doch der Luftaufnahmefallschirm war während des Flugs verloren gegangen, sodass die JC-130 den Fang nicht durchführen konnte. Wieder fiel die Luke ins Meer. Ein Zerstörer der Marine wurde entsandt, um sie zu bergen, bevor sie versank. Das Schiff kam rechtzeitig an und fand die Luke noch auf der Wasseroberfläche treibend. Doch beim Manövrieren zum Bergen stieß es gegen die Luke. Der Aufprall ließ sie direkt auf den Meeresgrund sinken. 3 erfolgreiche Flüge über Loch Ness. 3-mal gingen die Fotografien auf unterschiedliche, immer qualvollere Weise verloren. Die 4. Senior Bowl-Mission startete am 20. März 1971 und kehrte nie zurück. Die D-21B ging irgendwo über der chinesischen Provinz Yunnan verloren. Ihre Überreste wurden von örtlichen Behörden entdeckt und schließlich im Luftfahrtmuseum in Peking ausgestellt. Die geheimste Drohne, die Amerika je gebaut hatte, war nun eine öffentliche Ausstellung in dem Land, das sie ausspionieren sollte. In Washington wurde das Schicksal des Programms bereits auf höchster Ebene diskutiert. Nach Erhalt von McLucas Vorschlag, die D-21 in eine nukleare Angriffsdrohne umzuwandeln, schrieb David Packard seine Antwort direkt auf das Dokument. »Johnny, du hast meine Frage beantwortet. Die Kosten sind zu hoch. Wahrscheinlich selbst für die aktuelle Mission zu hoch. Die D-21 würde keine Zukunft als nukleare Bomberdrohne haben. Gleichzeitig schwand jede Hoffnung, dass sie ihr Potenzial als Aufklärungsgerät erfüllen könnte. Neben der schlechten Erfolgsquote und den steigenden Kosten änderte sich auch das politische Klima.
Präsident Nixon verfolgte heimlich eine historische Annäherung an China. Spionagedrohnen in chinesischem Luftraum waren damit nicht vereinbar. Zudem war eine neue Generation von Satelliten auf dem Weg, die die Aufklärungsaufgaben zuverlässiger übernehmen konnten. Kelly Johnson hatte diese Entwicklung bereits 1959 vorhergesehen, als er die CIA fragte, ob es eine oder zwei Entwicklungsrunden für Flugzeuge geben würde, bevor Satelliten die Aufgabe übernehmen. Die Antwort lautete, es würde nur eine geben, und Johnson stimmte zu. Im Juni 1971 wurde der erste Big Bird-Satellit gestartet. Er konnte monatelang ganze Regionen kartieren, ohne das Risiko, Trümmer im feindlichen Gebiet zu hinterlassen. Im folgenden Monat wurde das D-21-Programm offiziell eingestellt. Insgesamt hatte das Programm inklusive der Modifikationen an A-12 und B-52 umgerechnet etwa $440 Millionen gekostet. Offiziell wurden nur 4 Missionen durchgeführt, alle ohne Erfolg. Es wird jedoch vermutet, dass es weitere Einsätze gab, die nie in freigegebenen Dokumenten auftauchten. Ein ehemaliger Geheimdienstoffizier berichtete, dass mindestens 2 zusätzliche Senior Bowl-Missionen stattgefunden haben könnten. Bei beiden sollen die Luken erfolgreich geborgen worden sein. Doch beim ersten Einsatz zerstörte fehlerhafte Filmentwicklung alle Bilder. Beim zweiten wurde der Film erfolgreich entwickelt und brauchbare Fotos lagen vor. Ob daraus jemals verwertbare Informationen gewonnen wurden, ist unbekannt. Diese zusätzlichen Missionen wurden nie offiziell bestätigt. Nach der Einstellung des Programms wurden die 17 verbliebenen D-21BS per LKW zum Lager in der Norton Air Force Base in Kalifornien gebracht und später in die Flugzeugfriedhöfe der Davis-Monthan Air Force Base in Arizona verlegt. Dort standen sie in der Wüste neben veralteten Schulflugzeugen und Transportmaschinen. Die Luftwaffe listete sie als GT-D-21BS, wobei das GT für Bodentraining stand, eine bürokratische Tarnung, um ihre wahre Funktion zu verschleiern. Doch das hielt nicht lange. Die Basis war öffentlich zugänglich und Besucher entdeckten schnell die ungewöhnlichen, stromlinienförmigen Formen, die nicht zu den Propellerflugzeugen passten. Die Verantwortlichen versuchten, sie als Prototypen für das A-12-Programm zu erklären, doch die Fragen blieben. Das Programm blieb offiziell bis in die 80er Jahre geheim. Erst im Februar 1986 wurde ein lose Enden geknüpft. Ein CIA-Mitarbeiter brachte Ben Rich, der am D-21-Programm gearbeitet hatte, ein Metallteil. Rich erkannte es sofort. Es war ein Teil des Triebwerks der Drohne, die bei der ersten Senior Bowl-Mission im November 1969 verloren gegangen war. Der CIA-Mann erklärte, dass ein sowjetischer KGB-Agent es ihm übergeben hatte, nachdem ein sibirischer Schäfer es gefunden hatte. Die Drohne war in der Sowjetunion abgestürzt, genau wie Kelly Johnson vermutet hatte. Die Sowjets hatten das Wrack nicht nur gefunden, sondern auch sorgfältig untersucht. Das Tupolew-Konstruktionsbüro hatte sogar Pläne für eine sowjetische Kopie mit dem Namen Woron, Rabe, erstellt. Gebaut wurde sie jedoch nie. Zu dem Zeitpunkt, als die Wrackteile vollständig analysiert waren, hatten Spionagesatelliten das gesamte Konzept auf beiden Seiten überflüssig gemacht. Von den 38 gebauten D-21 und D-21B-Drohnen wurden 21 im Flug verbraucht. Der Rest landete in Museen in den Vereinigten Staaten und eine befindet sich noch in Peking. Die D-21 war, je nach Betrachtungsweise, entweder eine der beeindruckendsten Flugmaschinen, die Amerika je gebaut hat, oder ein Beweis dafür, dass selbst außergewöhnliche Erfindungen an den unmöglichen Anforderungen scheitern können. John McLucas, der Direktor des Nationalen Aufklärungsamtes und Initiator der Idee, die D-21 als nukleare Angriffsdrohne einzusetzen, hinterließ einen letzten Gedanken.
Ich glaube, es gibt eine Rolle für bewaffnete Drohnen, die weiter erforscht werden sollte. Er hatte recht. Nur 50 Jahre zu früh. Heute fliegen bewaffnete Drohnen weltweit Kampfeinsätze und verfolgen Ziele mit einer Präzision, die sich die Entwickler der D-21 kaum hätten vorstellen können. Sie haben die moderne Kriegsführung tiefgreifender verändert als fast jede andere Technologie des vergangenen halben Jahrhunderts. Kelly Johnson hat diese Entwicklung vorausgesehen, doch das Programm, das den Weg wies, konnte er nicht retten. Sie haben den Kanal Stefan Hoffmann gesehen. Danke fürs Zuschauen und einen schönen Tag.